Die unerklärlichen Klopfgeräusche, die während einer chinesischen Raumfahrtmission auftraten, gehören zu den mysteriösesten Berichten aus der Raumfahrt. Der Vorfall ereignete sich 2003, als der Astronaut Yang Liwei, Chinas erster Mensch im All, an Bord der Shenzhou 5 ins Weltall flog. Während seiner Mission hörte er Klopfgeräusche, die er als beunruhigend und unerklärlich beschrieb. Die Geräusche schienen von außen zu kommen, waren unregelmäßig und wiederholten sich mehrmals. Trotz gründlicher Untersuchungen fanden Ingenieure keine Erklärung. Auch später berichteten andere chinesische Astronauten von ähnlichen Phänomenen. Theorien reichen von thermischen Spannungen durch extreme Temperaturwechsel bis zu akustischen Täuschungen oder internen Vibrationen. Die genaue Ursache bleibt jedoch ungeklärt und macht das Klopfen zu einem faszinierenden Rätsel der Raumfahrt.